Ihr Haar einst ballend blond hin und leer, dunkel, strähnig, fettig, triefend. Nach unten verdeckte gnädig die Tinte, welche leer und schlaff ist. Dafür hatte sie aber Beine wie ein Dackel kurz, krumm und behaart. Ein Gesäß, welches mindestens dreimal so breit war wie die Schultern. Was? Und wenn ich vom Kater spreche, habt ihr einfach mehr. Wir probieren das einmal, Kater. Ja. Könnt ihr euch das merken? Gabriel. Karmelitermönch. Ihr an seiner Seite, jung, liebreizend, die junge Anna Dunzinger. Eine unschuldige Unschuld, unschuldiger als die Unschuld noch, eine Jungfrau vom Land. Anna, geh ins Kammerl, setz dich auf deinen Schoß. Da dachte die Anna Dunzinger, ach, das Beispiel geht famos. Einfach in Ruhe denken. Ja. Da dachte ich an, na, Dunzinger, das Beispiel famos. Jetzt müssen eigentlich die Luftblasen. Genau, Luftblasen. Mach doch mal Luftblasen. Genau, Luftblasen. Plop, plop, plop. Ja, der Gatte, wenn ich mir vorstellen. Achso, das ist der Gatte. Selber ausgesucht oder von der Mama gemacht? Ja, von Mama noch. Er hat die Mama gemacht, ne? Nicht selber ausgesucht. Ne? Ein Liebeslied, geschrieben für ein holdes Mägdelein. Hey, wir werden das in der entschärften Variante singen, da hier Kinder anwesend sind. Ich liebte einst ein Mägdelein, der ganzen Welt zum Trotze. Sie war recht schön, sie war recht fein, sie hat ne große, furchtbar treue Seele und ihr Name.